Danke, dass Sie an meinem wunderschönen 2012 mitgewirkt haben. Ich wünsche Ihnen, dass Sie jetzt noch tolle Tage von diesem Abschlussjahr haben, dass Sie die Zeit genießen, möglichst in der Ruhe, die für Sie gut ist und dass Sie fürs nächste Jahr die Klarheit haben und erhalten, die Sie sich wünschen. Dann kommen automatisch auch die Lösungen, die Sie brauchen und die ziehen wiederum ganz automatisch den Erfolg an. Ich wünsche Ihnen ein wunderschönes neues Jahr, dass wir uns wiedersehen und 2013. Nehmen Sie es leicht!